Wenn morgens sich die Schwäne putzen, sie meist die frühen Stunden nutzen. Da sagt der Kran zu seiner Frau: Schau mal, Liebstes, schau. Wenn morgens sich die Schwäne putzen, sie meist die frühen Stunden nutzen. Wir Kräne stets den Abend nutzen. Tagsüber wir doch sehr verschmutzen, da ständig wir nur Lasten heben. Der Schwan schaut zu, so ist er eben. Die Schwäne recken ihre Hälse, schnappen gierig nach der Gälse. Die Gälse fliegt zum Kran, ganz oben, und schaut hinunter, ziemlich munter. Der Kran erhebt die schwere Last und fasst, aber auch nur fast, da wär er umgefallen. Von unten dröhnt ein fieses Lallen, der Schwan voll von Schadenfreude bebt im weißen Schwangebäude. Nun hat er sich auch noch verschluckt und hat nen Frosch mit ausgespuckt. Er schaut den Kran, wie dieser wankt, wie dieser ächzt, wie dieser schwankt. O du mein Kran, spricht da der Schwan. Oh, you my crane, speaks the swain again. Nicht in meinem größten Rausche ich jemals Ever. mit dir tausche. Das Schwanenweibchen pflichtet bei. Und letztlich ist es einerlei, was Schwäne wirklich denken. Denn wenn Kräne sich verrenken, sich zum Schwane runtersenken, könnten sie das Viech versenken. Was lernen wir aus dieser Geschicht? Ich kann's nicht sagen, weiß es nicht.